zwei Gedichte zum Jahreswechsel von Frank Wedekind, Silvester. Mein Fenster öffnet sich um Mitternacht, die Glocken dröhnen von den Türmen nieder, die Berge leuchten rings in Flammenpracht und aus den dunklen Gassen hallen Lieder. Will mir der Lärm, will mir der Blutgeschein des nahen Völkerkriegs erwachen deuten? Noch ist die Saat nicht reif. Die Glocken läuten dem neuen Jahr. Wird es ein besseres sein? Ein neues Jahr, in dem mit blassem Neid die Habsucht und die Niedertracht sich messen. Ein neues Jahr, das nach Vernichtung schreit. Ein neues Jahr, in dem die Welt vergessen, dass sie ein Altar dem lebendigen Licht. Ein neues Jahr, das dumpfe Truggewalten den Adlerflug des Geistes niederhalten. Ein neues Jahr. Ein besseres wird es nicht. Von Goldgier triefend und von Gaunerei die Weltgeschichte einer feilen Dirne vergleichbar, kränzt mit Weinlaub sich die Stirne und aus der Brust wälzt sich ihr Marktgeschrei. Herbei, ihr Kinder jeglicher Nation, an Unterhaltung ist bei mir nicht Mangel. Im internationalen Tingeltangel, geschminkt und frech, tanz ich mir selbst zum Hohn. Den heiligen Ernst der menschlichen Geschicke wandel ich zur Posse, dass ihr gellend lacht. Den Freiheitsdurstgen brech ich das Genicke, damit mein Tempel nicht zusammenkracht. Ich bin der Friede. Meine holden Blicke beseligen euch in ewiger Liebesnacht. Wärmt euch an mir und schlaft bei meinem Liede sanft und behaglich ein. Ich bin der Friede. Drum segne denn auch für das künftige Jahr Gott euren süßen Schlaf. Das Todesröcheln des Bruders auf der Freiheit Blutaltar verhallt, wenn meine fleischigen Lippen lächeln. Nur wenn der eigene Geldsack in Gefahr, dann tanz ich mit den schellenlauten Knöcheln sofort Alarm, damit euch eure Schergen zu den geraubten neue Schätze werden. Warum schuf Gott den Erdball rund? Warum schuf Kruppsche Eisenwerke er in Essen, als dass den Heiden wir mit Christentum und Schnaps das Gold aus den Geweiden pressen? Ein halb Jahrtausend ist das nun schon Mode, doch sehr verfeinert hat sich die Methode. Kauf oder stirb! Wer seines Goldes bar, den plagt dann ferner auch kein Missionar. Ich bin der Friede. Meine Schellen läuten, sobald des Menschen Herz sich neu belebt. Und meine Füße, die den Tod bedeuten, zerstampfen, was nach Licht und Freiheit strebt. Ich bin der Friede. Und so wahr ich tanze auf Gräbern in elektrisch grellem Glanze, es fällt zum Opfer mir das neue Jahr, wie das Geschiedene mir verfallen war. So sang die Göttin, aber Gott sei Dank, noch eh sie dirnenhaft von hinnen knickste, gewahrt ich, dass die üppge Diva krank und alt, so rot sie sich die Wangen wichste, dass schon der Tod ihr selbst die Brust gehüllt und tausend Bronchien rasselten im Chore. Der rote Saft sprengt dieses Leichnams Tore, ehe er noch einmal seine Jahre zählt.
Dann wurden unterirdische Stimmen laut. Der Mensch sei nicht zum Knecht vor goldenen Stufen, er sei zum Herrscher nicht der Mensch berufen, der Mensch sei nur dem Menschen angetraut. Ein dumpfes Zittern, wie aus Katakomben, erschüttert den Boden. Alsogleich ward jeden Gastes Antlitz kreidebleich, bewahr uns Gott vor Anarchie und Bomben. Ich aber denke, ehe ein Jahr vergeht, vergeht die Kirchhofsruhe. Böse Zeichen verkünden einen Krieg, der seinesgleichen noch nicht gehabt, solange die Erde steht. Noch ist die Saat nicht reif, doch wird sie reifen. Und Habgier gegen Habgier greift zum Schwert, es wird der Bruder seines Bruders wert dem Bruder mörderisch nach der Kehle greifen. Die Glocken sind verhallt, verglommen sind die Feuerbrände und verstummt die Lieder. Die alte, ewige, blinde Nacht liegt wieder, wie sie nur je auf Erden lag, so blind. Und doch hängt das Geschick an einem Haar und lässt sich doch vom Klügsten nicht ergründen. Wie werden diese Welt wir wiederfinden, wenn wir sie wiederfinden übers Jahr? Und noch ein Gedicht von Peter Rosegger. Gedicht zum neuen Jahr. Ein bisschen mehr Friede und weniger Streit. Ein bisschen mehr Güte und weniger Neid. Ein bisschen mehr Liebe und weniger Hass. Ein bisschen mehr Wahrheit. Das wäre doch was. Statt so viel Unrast, ein bisschen mehr Ruhe. Statt immer nur ich, ein bisschen mehr du. Statt Angst und Hemmung, ein bisschen mehr Mut und Kraft zum Handeln. Das wäre gut. Kein Trübsal und Dunkel, ein bisschen mehr Licht, kein quälend Verlangen, ein bisschen Verzicht und viel mehr Blumen, solange es geht. Nicht erst auf Gräbern, da blühen sie zu spät. Ich wünsche euch einen guten Rutsch und dann gutes 2016.